Schau mal, was wir hier gebrutzelt haben. Und zwar ein Reisfleisch. Wie ihr das macht, ist eigentlich egal. Das Grundrezept seht ihr in diesem Video. Klappe und Action! Oh, ist das lecker. Heute gibt's mal wieder einen Topf, und zwar einen ganz speziellen. Eine Mischung zwischen Gulasch und Risotto, und zwar das Reisfleisch. In Österreich gut bekannt als serbisches Reisfleisch. Das gibt es aber, glaube ich, nicht nur in Österreich, nicht nur in Serbien, sondern auch in Deutschland. Meine Großmutter hat es auch schon gekocht. Was wir dazu brauchen? Schweinefleisch. Ich habe jetzt hier aus dem Rücken Gemüse eurer Wahl. Ich liebe den Staudensellerie, Paprika. Es geht auch mit Karotten, es geht auch mit Erbsen, so wie ihr es möchtet, überhaupt kein Problem. Wichtig, Zwiebeln, Knoblauch, beste Tomaten aus der Dose und Reis, 200 Gramm. Und da wir ein Risotto-ähnliches Gericht kochen, haben wir hier nochmal 500 Milliliter Gemüsebrühe plus dem Saft von den Tomaten. Müsste eigentlich genau passen. Mein kleiner Breter, den lasse ich hier schon mal warm werden. Und da schneide ich jetzt schon mal Knoblauch klein. Ihr seht schon, wir, die Kamerafrau Carmen und ich, wir brauchen uns heute Abend keine Gedanken, um Vampire zu machen. Das geht da alles hinein. So, der darf Liebe erfahren. Und in der Zeit, wo der da jetzt schmuggelt, schneiden wir mal eben schnell die Zwiebeln klein. Die kommen nämlich als nächstes oben drauf, dass die schön glasig werden. Und auch die Zwiebeln leicht mit anschwitzen, nur langsam vor sich hin brutzeln lassen. Zeit genug, das Fleisch zu schneiden. Unseren Schweinerücken schneiden wir jetzt in kleine Würfel. Da wir ja ein Eintopf-ähnliches Essen haben, schneide ich meine Würfel jetzt ein bisschen kleiner als bei einem normalen Gulasch. Ich stelle mir an dieser Stelle einfach vor, wenn früher unsere Vorfahren so ein Gericht gegessen haben oder gekocht haben, dann wurde es nur auf einem Teller serviert mit einem Löffel oder einer Gabel. Viel mehr brauchte man nicht und deswegen war es schon wichtig, das Fleisch klein zu schneiden. Und das machen wir jetzt ganz genauso. So, schaut mal, unser Knoblauch und unsere Zwiebeln kriegen so ganz, ganz leicht braune Füße. Guter Moment, das Fleisch dazu zu geben. Und das Fleisch braten wir jetzt auch zärtlich mit an. Das ist ja so ähnlich wie beim Gulasch. Und um das Ganze zu unterstützen, würzen wir jetzt schon mal mit Salz und Pfeffer. Und bitte auch jetzt wieder hier an dieser Stelle nicht zu knapp, weil unser Reis und unsere Brühe und das Gemüse werden uns viel wegnehmen. Deswegen müssen wir jetzt hier schon mal kräftig vorwürzen, schön anbraten und in der Zwischenzeit das Gemüse schneiden. Ungefähr so. Und mit dem Staudensellerie machen wir genau das Gleiche. Wenn das Fleisch so angebraten ist, geben wir dann mildes Paprikapulver drauf, ungefähr 2 Esslöffel, und schwitzen das ebenfalls kurz mit an. Wenn das Paprikapulver, so wie in diesem Fall jetzt auch, leicht mit angeschwitzt ist, geben wir schon mal den Staudensellerie dazu. Staudensellerie gebe ich immer ein bisschen vor meinem Paprika hinein, weil der ist so fest, der kann ein bisschen mehr Zeit gebrauchen. Und auch den schwitzen wir kurz mit an. Und unsere Paprika. Und auch die kurz mit anschwitzen. Sieht doch schon richtig lecker aus. Oder Carmen? Oh, das sieht schon wieder so lecker. Also da läuft mir selber schon wieder das Wasser im Munde zusammen. Die Farben sind toll. Der Geruch durch den Knoblauch, durch die Zwiebeln und durch unser Gemüse. Hervorragend. Da geben wir jetzt unsere Tomaten dazu. Das ist so eine kleine Dose. Geben wir auch gleich unser Reis dazu, 200 Gramm, wie erwähnt. Einfach ganz zu. Trockener Reis hinein. Okay. Und natürlich, Carmen, du hast ja vollkommen recht, da fehlt natürlich die Feuchtigkeit. Und das ist unsere Brühe. 500 Milliliter. Zusammen mit den Tomaten aus der Dose müsste es eigentlich ganz genau passen. Das rühren wir jetzt unter. Und jetzt geben wir das in den Backofen hinein. Und so ein Reis braucht in diesem Fall geschätzte 20 Minuten. Bei 160 Grad, zwischendurch rühren wir einmal um und dann haben wir ein Reisfleisch. Schnell mal probieren, bevor Carmen Appetit bekommt.
Ein super einfaches Gericht. Dieses Schnippeln, dieses Anbraten, da werden 4 Personen von satt. 10 Minuten hat das gedauert, dann ab in den Ofen, nochmal 20 Minuten und ihr habt das Essen, so wie es jetzt ist, auf dem Tisch stehen. Weitere Rezepte werden eingeblendet über einen Daumen hoch oder ein Abo, Carmen. Das wäre doch was, oder? Wir freuen uns über jeden Einzelnen. Was bleibt? Wir haben euch lieb. Ah ja, genau. Hast du vergessen? Mir fehlte da jetzt gerade ein Groschen auf die Mark. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss.